Vielen Dank. Das war sicher für die meisten zu erkennen. Ein Stück, ein Lied von Wolf und Als wir ans Ufer kamen in einer Instrumentalversion von Fabian Zeller bearbeitet. Ich muss ein bisschen ausholen zum nächsten Stück. Es ist nämlich ein Lied, was ich mit 11 Jahren gemacht habe. Den Namen Wolf Biermann hörte ich nämlich zuallererst in meinem Elternhaus in Pankow. Meine beiden Eltern waren im Schriftstellerverband als literarische Übersetzer, Mitglieder und diskutierten die Ausbürgerung heftig und waren empört, wie ich weiß, und sehr erschüttert. Ein paar Jahre später spielte ich dann schon Gitarre und habe mit meinen Eltern gemeinsam Kassetten, überspielte Kassetten von den Liedern von Wolf Biermann, die ja verboten waren, gehört und war stark beeindruckt natürlich. Und meine Lehrerin Ingrid Schunk an der Musikschule Pankow wusste auch zu erzählen, dass Wolf Biermann eine Weißgerber-Gitarre spielt, genau wie ich eine hatte und noch habe. Und vor 2-3 Jahren haben wir dann mit Wolf diese Gitarren verglichen. Und wollte auch unbedingt Lieder schreiben, in dieser Manier. Und habe in meinem Kinderzimmer eine Weltkarte gehabt und gesehen, wie viele Länder man bereisen könnte, aber wir nicht dürfen. Und wollte auch ein politisches Lied machen, was Sie jetzt hören werden, die Welt. Also 11 Jahre. So klein, die Wahrheit muss immer verschwiegen sein. Man darf nicht heraus aus seinem Haus und bleibt verschlossen hinter Türen. Die Welt ist so groß, die Welt ist so klein, die Welt darf niemals besichtigt sein. Man weiß nicht, was kommt im nächsten Jahr, man stellt es uns immer feindlich dar. So klein, die Welt könnte immer befreundet sein. Die Welt ist so groß, die Welt ist so klein. Wann passt das in eure Köpfe rein? Vielen Dank. Jetzt kommen zwei Stücke, die sich Wolf gewünscht hat, aus Brasilien, von Baden Paul, Vals Sem Nomi und Felicidade von Antonio Jobim. Herzlichen Glückwunsch, Wolf. Querido Lobito Bueno.